Geld ist bloß bunt bedrucktes Papier. Check es im Gegenlichtblick, ob es echt ist. Ist es von Onkel Mario signiert? Echtes Geld glänzt, Geld stinkt nicht, Geld riecht überhaupt nicht über Gebühr. Geld regiert die Welt, heißt es. Lass mal probieren. Wollt ihr mir die Füße massieren? Ich gebe euch einen Zehner dafür. Geld spricht alle Sprachen. Geld erklärt sich selbst, die von Südseepiraten gemalte X'e auf Seekarten verraten, wo die vergrabenen Golddukaten warten, falls ihr die suchen wollt. Containerschiffe beladen mit Smartphones und Textilwaren in allen Farben landen an in Rotterdam. Der Globus dreht sich, wenn der Rubel rollt. Hast du eine Ahnung, hast du irgendeinen Plan, was dieses bunte Stück Papier früher einmal war? Hat dieser Fünfer Geschichte? War dieser Papierschein mal eine finnische Fichte? War das ein recyceltes Weltmeisterschaftssticker-Heft? Das ist etwas, was sich richtig gut fragen, aber richtig schlecht wissen lässt. Und wo ist mein ganzes Geld hin, fragst du dich, wenn es dich verlässt? Die Wege des Geldes sind hyperkomplex. Geld könnte einfach meine Arbeit speichern. Aber liegt es erstmal auf dem Arbeitsspeicher, macht es plötzlich Nahrungsmittelpreisrendite, Plastikstrudel und Subprime-Kredite, bis selbst Landesbank-Bilanzbestände nur noch zynische Wetten auf Armut bündeln. Geld kann so viel Schlimmeres. Aber gutes Geld kann dafür sorgen, dass es auf allen Seiten Gewinner gibt. Gutes Geld hilft Menschen zu wachsen und wird nicht stupide nach oben gesogen. Gutes Geld dient nicht zum Füllen von Blasen, sondern um Früchte zu tragen. Gutes Geld vermehrt sich auf dem Dorfplatz und nicht im Hype einer Börse. Denn es gibt unendlich viele Zahlen, aber leider nur eine Erde. Gutes Geld ist nicht gekommen, um Ressourcen leer zu saugen, nicht um Märkte zu erpressen oder Waffen zu verkaufen. Gutes Geld bedeutet Fairness. Gutes Geld verleiht dir Flügel. Kombiniert geschickt Rendite mit Dialog und Expertise. Gutes Geld wirkt gegen Krisen. Als Investition, um die Kräfte freizusetzen, die in seinen Empfängern wohnen. Gutes Geld, das gute Menschen nicht mit Schuldknechtschaft bedroht. Geld allein macht nicht glücklich. Gutes Geld schon. Geld allein macht nicht glücklich. Aber gutes Geld schon. Geld allein macht nicht glücklich. Gutes Geld schon.